Oder? Wieso nicht? Was brauche ich denn da nicht für die Höhle? Also, Glas sicher. Das kann ich gerade mitnehmen. Eisen brauche ich. Steckli. Aus denen mache ich gerade Steckli. Ups, Entschuldigung. Aus denen mache ich noch Steckli. So, 43 sind lange Steinpickel. Aha. Ich mache mir ein paar richtige Werkzeuge. Und zwar 3 Eisenschaufeln. Das nehme ich da rüber. Ah, da rüber. 3 Pickel. 4. Ah. Garden Hose braucht man nicht. Hose sind eben scheiße. I got hose. I got hose. Egal, es ist ein bisschen anders gegangen. Ich weiss es nicht mehr, wie es gegangen ist. Auf jeden Fall haben wir jetzt Steckli. Saplings brauche ich nicht. Wood, Erde brauche ich nicht. Wood brauche ich. Fleisch brauche ich. Dinge. Ja, komm, ich nehme einfach 4. Nein. Ich bin auch schon verreckt dort und dann schiesst es mich grauenhaft an, wenn ich so viel Zeug verloren habe. Gut. Ja, da. Sagen 10. Und ich nehme mit Rails. Sorry, ich brauche das gleich nochmal. Tut mir auch leid. Was ist das? Nicht. Gut. Aber ein Minecart. Kart. Mein Kart. Wie Mario Kart. He? Gut. Dann brauche ich noch das und das. Und das brauche ich auch noch. Jetzt muss ich gerade erst überlegen und ausprobieren, wie ist jetzt das gegangen. So. Ein Gold. So und so. Ich komme gerade wieder, ich gehe rasch auf Wikipedia das anschauen. Okay, da bin ich wieder. Es ist natürlich so. Alles aus Gold. Darum bin ich auch so goldgeil. Dann da Redstone und da so. Nur 12. Egal. Gut, dann will ich noch ein paar Redstone-Fackeln. 30 sollten mal lange, glaube ich. Ja, ich habe eh nur 12 Powered Rail von dem her. Also bis ganz zu kommen wir wahrscheinlich nicht. Ja, ich brauche viel mehr Gold. Dann, was habe ich noch nachgeschaut? Pilzsuppe habe ich noch nachgeschaut. Für das braucht man eine Schüssel. Tut dann die braunen Pilze in die Mitte und die anderen oben. Gut. Ich glaube, so geht es nicht. Ja, man braucht beide Pilzarten. So, tun wir es wieder rein. Das brauche ich im Moment eigentlich nicht. Ich kann es einfach mal machen, dass ich es gemacht habe. Trapdoor. Eisen brauche ich nicht. Gold brauche ich aber jetzt gerade nicht. So. Stone Torches, die brauche ich eben. Ich weiss jetzt gar nicht mehr, wie lange das mit den Power Rail dich zum Umbringen bringt. Also, ja, wisst ihr, was ich meine? Egal. Auf jeden Fall nehme ich noch eine Kiste mit. 2. Weil ich gehe jetzt rasch Go die Mine, ui, bis runter go bauen. Nein! Aha. Zum Glück kann ich die Schiene nicht weitergebaut. He? Das ist immer das Größte, wenn das passiert. Darum baue ich mir eben auch so einen Bahnhof dort oben normalerweise. Nur bin ich da auch noch nicht dazu gekommen. Ah ja, eben, könnt ihr mir bitte in die Comments hineinschreiben, wie viel Abstand lang, also wenn ich jetzt da eine goldige rein tue, wie viel Feldli fährt es auf? Sind das irgendwie 6 oder 7 oder ich weiß es eben nicht. Ich müsste da stundenlang ausprobieren. Und wenn das jemand weiss, dann ist das auch viel besser. He? Jetzt höre ich wieder das Wasser. Ah, da bin ich schon wieder da. He? Aber ich mache jetzt da ein bisschen weiter runter. Ich habe gerade keine Lust, um die Höhle weiter zu erforschen. Redstone. Ah, komm. Mal, ich habe schon Lust, aber ich will jetzt zuerst da runterkommen. Darum mache ich da wieder so einen kleinen Schnitt. Ich möchte euch da nicht langweilen. Und ja, bis nachher. Ich wollte das euch rasch zeigen. Ich bin da so ein bisschen weitergekommen. Habe mich müssen durch die Höhle durcharbeiten und bin dann jetzt da angelangt. Lässiger Moment, aber das bringe ich schon noch zu. So, Lava ist ausgemerzt, also hat es doch recht lang gehabt, aber eben da müssen wir reingraben und schauen, wo ist jetzt die Quelle, habe ein bisschen Wasser hergeleert, das ich aus einem Wasserfall geholt habe. Also ich bin im Wasserfall bin ich irgendwie 3, 4 Etagen rauf und habe dann dort oben die Quelle weggenommen und müssen mit dem Wasserfall wieder runterkumpen, bevor er weg war, sonst wäre ich gestorben. Und ja, jetzt seht ihr gerade mal, wie lange das es geht, mit einer Diamantaxt so ein Obsidian abbauen. Ja, mühsame Sachen, hä? So, komm schon. Nein, da hat's noch mehr. Okay, da ist da. Dann kippe ich noch ein bisschen Wasser drüber. Ich hoffe, das sind jetzt die letzten zwei. Ah ja, und sonst sieht man sich unten. Der Obsidian wird wahrscheinlich verbrennen. Habe ich für nichts abgebaut, aber pff, was soll ich machen? So, also es geht natürlich gleich länger, wie ich gedacht habe. Und ich habe gerade keine Lust mehr da zum Weitermachen. Darum hösel ich jetzt mal wieder Ruhe. Ich bin nämlich auch schon wieder über eine Stunde am Aufnehmen. Und mit dem Rendern und mit dem Hochladen und so bin ich wahrscheinlich wieder bis am Abend dran. Allerdings habe ich jetzt noch Lust, um ein bisschen Half-Life 1 zu spielen. Nehme dort auch noch ein bisschen auf. Und dann werde ich wieder genug zu tun haben mit dem anderen Zeug, bevor ich wieder weiterspielen kann. Darum, Jungs und Mädels, also eventuell Mädels, Jungs bin ich ziemlich sicher, dass sie zuschauen. Wünsche ich euch... Ah. Ich kann rasch gehen. Schäfli scheren. Dann ist Traut daheim zurück. Ah. Anstrengender Arbeitstag. Ah. Trapdoor habe ich jetzt nicht mitgenommen. Egal. Und leg mich ins Bett. Und wenn er dann schön eingeschlafen ist, verabschiede ich mich. Also, bis zum nächsten Mal. Euer Exitus 19. Peace.